Namen des Vaters, des Sohnes und des Heiligen Geistes. Die Gnade unseres Herrn Jesus Christus, die Liebe Gottes des Vaters und die Gemeinschaft des Heiligen Geistes sei mit euch. Liebe Schwestern und Brüder, ich begrüße Sie alle ganz herzlich zu unserem heutigen Gründonnerstags-Gottesdienst. Heute ist ein ganz besonderer Tag. Der Tag, an dem Gott der Sohn, der Herr und Meister, ein Diener geworden ist. Der Tag, wo Jesus Christus sein letztes Abendmahl mit den Jüngern zusammen gefeiert hat. Der Tag, wo Jesus Christus die Eucharistie eingesetzt hat, als ein Wunsch, mit uns ewig verbunden zu bleiben. Der Tag, wo Jesus Christus die Nächstenliebe durch ein ganz konkretes Beispiel in seinem Leben gezeigt hat. Und heute ist der Tag, wo sein Weg intensiv zum Kreuz führt und letztlich zum Tod am Kreuz. Als Christen sind wir seine Freunde. Es ist unsere Aufgabe, als beste Freunde in den schweren Stunden seines Lebens dabei zu sein. Er ist mit uns in der Gegenwart, im Brot und Wein. Bleiben wir bei ihm in dieser Stunde im Gebet und in der Gemeinschaft. Ganz besonders loben und danken wir ihm für die beiden Sakramente der Eucharistie und des Weiheamtes. Bitten wir Gott im Kyrie-Ruf für seine Gnade und sein Erbarmen.
Am Abend vor seinem Leiden hat dein geliebter Sohn der Kirche das Opfer des neuen und ewigen Bundes anvertraut und das Gastmahl seiner Liebe gestiftet. Gib, dass wir auf diesem Geheimnis die Fülle des Lebens und der Liebe empfangen. Darum bitten wir durch ihn, Jesus Christus, unseren Herrn. Lesung aus dem ersten Brief des Apostels Paulus an die Gemeinde in Korinth. Schwestern und Brüder, ich habe vom Herrn empfangen, was ich euch dann überliefert habe. Jesus, der Herr, nahm in der Nacht, in der er ausgeliefert wurde, Brot, sprach das Dankgebet, brach das Brot und sagte: Das ist mein Leib für euch. Tut dies zu meinem Gedächtnis. Ebenso nahm er nach dem Mahl den Kelch und sagte: Dieser Kelch ist der neue Bund in meinem Blut. Tut dies, so oft ihr daraus trinkt, zu meinem Gedächtnis. Denn so oft ihr von diesem Brot esst und aus dem Kelch trinkt, verkündet ihr den Tod des Herrn, bis er kommt. Wort des lebendigen Gottes.
Der Herr sei mit euch. Aus dem heiligen Evangelium nach Johannes. Es war vor dem Paschafest. Jesus wusste, dass seine Stunde gekommen war, um aus dieser Welt zum Vater hinüberzugehen. Da die Seinen, die in der Welt waren, liebte, erwies er ihnen seine Liebe bis zur Vollendung. Es fand ein Mahl statt, und der Teufel hatte Judas, dem Sohn des Simon Iskariot, schon ins Herz gegeben, ihn zu verraten und auszuliefern. Jesus, er wusste, dass ihm der Vater alles in die Hand gegeben hatte, dass er von Gott gekommen war und zu Gott zurückkehrte, stand vom Mahl auf, legte sein Gewand ab und umgürtete sich mit einem Leinentuch. Dann goss er Wasser in eine Schüssel und begann den Jüngern die Füße zu waschen und mit dem Leinentuch abzutrocknen, mit dem er umgürtet war. Als er zu Simon Petrus kam, sagte dieser zu ihm: Du, Herr, willst mir die Füße waschen? Jesus antwortete ihm: Was ich tue, verstehst du jetzt noch nicht, doch später wirst du es begreifen. Petrus entgegnete ihm: Niemals sollst du mir die Füße waschen. Jesus erwiderte ihm: Wenn ich dich nicht wasche, hast du keinen Anteil an mir. Da sagte Simon Petrus zu ihm: Herr, dann nicht nur meine Füße, sondern auch die Hände und das Haupt. Jesus sagte zu ihm: Wer vom Bad kommt, ist ganz rein und braucht sich nur noch die Füße zu waschen. Auch ihr seid rein, aber nicht alle. Er wusste nämlich, wer ihn verraten würde, darum sagte er: Ihr seid nicht alle rein. Als er ihnen die Füße gewaschen, sein Gewand wieder angelegt und Platz genommen hatte, sagte er zu ihnen: Begreift ihr, was ich an euch getan habe? Ihr sagt zu mir Meister und Herr, und ihr nennt mich mit Recht so, denn ich bin es. Wenn nun ich, der Herr und Meister, euch die Füße gewaschen habe, dann müsst auch ihr einander die Füße waschen. Ich habe euch ein Beispiel gegeben, damit auch ihr so handelt, wie ich an euch gehandelt habe. Evangelium unseres Herrn Jesus Christus. Liebe Schwestern und Brüder, mit Haut und Haaren verschreiben sich viele Menschen ihren Aufgaben, beruflich oder ehrenamtlich. Mit Herz und Hand sind sie dann dabei, geben sich ganz der Sache oder einer Person hin, stecken viel Herzblut hinein in das, was sie bewegt. Bei Jesus ist es an diesem Abend nicht anders, aber doch tiefer, noch eindringlicher
Heute deutet er es beim Abendmahl seinen Jüngern geheimnisvoll an. Morgen sehen wir es in unaussprechlicher Weise am Kreuz. Ganz gibt er sich für uns und zu unserem Heil hin, mit seinem Leib und mit seinem Blut. Für uns alle, mein Leib für euch, mein Blut für euch. Für jeden Einzelnen und jede Einzelne von uns persönlich, mein Leib für dich, mein Blut für dich. Liebe Schwestern und Brüder, wir können kaum ermessen, was das im tiefsten bedeutet. Wir wissen aber, wie schwer es uns immer wieder fallen kann, auch nur einen Finger für jemanden zu rühren oder einen Schritt auf ihn zuzugehen. Mein Leib für euch, mein Blut für euch. Das ist das Maß, mit dem wir unsere Liebe zu den anderen messen lassen müssen. Unsere Liebe, unsere Nächstenliebe kann nicht eine abstrakte Idee sein. Sie muss sich in Werken zeigen. Sie muss sozusagen unseren Leib in Bewegung setzen. Jede Hinwendung zum anderen drückt sich mit unserem Leib aus. Ich muss mich auf den Weg machen, meine Beine also in Gang bringen, um einen Kranken zu besuchen. Mit meinen Händen kann ich den anderen trösten, streicheln, in meinen Armen ihn bergen. Meine Lippen und meine Zunge muss ich bewegen, um den anderen Mut zuzusprechen, um ihn zu verteidigen, um ihn zu loben oder brüderlich zurechtzuweisen. Vieles ließe sich aufführen. Ohne unseren Leib können wir unsere Zuneigung, unsere Liebe zum Nächsten nicht ausdrücken. Das gilt gerade auch im hohen Maße für die Ehepaare, wenn sie sich einander schenken. Aber diese leibliche Ausdrucksweise muss mit der rechten Haltung erfüllt sein, sonst kann die gleiche Geste statt Gutem etwas Böses bezeigen. Denken wir an den Kuss des Judas, der Jesus verraten hat. Und wie oft wird das Zeichen menschlicher Liebe, der menschliche Leib, vergewaltigt in pornografischen und sexistischen Produkten der Medienwelt. Mein Leib für euch, mein Blut für euch. Jesus hat sich seinen Leib und uns aus reiner Liebe hingegeben, damit wir das Leben haben. Er hat nicht andere geopfert, um uns zu retten, sondern sich selbst. Auch daran müssen wir Christen unsere Moral ausrichten. Wir können nicht von anderen Opfer verlangen, ohne sie selbst zu tun. Erst recht dürfen wir nicht unschuldige Menschen opfern, um dem Gemeinwohl oder dem Einzelnen scheinbar dienstbar zu sein. Weder Alte, noch Behinderte, noch Kranke, noch ungeborene Menschen dürfen wir opfern. Gerade hier sind wir als Christen gefragt, gewissen in unserer Gesellschaft zu sein. Mein Leib für euch, mein Blut für euch. Liebe Schwestern und Brüder, weil Jesus sein Blut für uns vergossen hat, für Sie, für dich und für mich, sind wir sozusagen Blutsverwandte. Blut ist dicker als Wasser, sagt man. Das will heißen, dass die Blutbande die Glieder einer Familie stark einander bindet.
Jeder und jeder von uns ist das ganze Blut Christi wert. Sowohl Sie wie auch Ihr Nachbar in der Bank oder der weit entfernt ist. Sowohl Sie wie auch der, den Sie mögen, als auch die Sie einfach nicht ausstehen können. Mein Leib für euch, mein Blut für euch. Deshalb sagte Mutter Teresa eines Tages, meine Stärke für all diese Wohltätigkeitsarbeit ist die Eucharistie. Mein Tag beginnt mit der Eucharistiefeier. Es ist eine Herausforderung und gleichzeitig ein Aufruf, einander zu lieben, wie Jesus uns geliebt hat. Dies endet mit dem christlichen Paradoxen. Mein Leben ist für andere. Das Prinzip, das Jesus uns mit dem kürzesten Gleichnis von Weizenkorn gelehrt hat. Im Tod ist das Leben. Deshalb bittet Jesus uns, ein Leben in der Eucharistie zu führen. Ich habe manchmal die Befürchtung, dass leider viele in unserer Kirche sich scheuen, diese sakramentale Beziehung zu verstehen und sie zu pflegen. Auf der anderen Seite gibt es viele Christen, die Wert auf die sakramentale Beziehung legen, trotz Corona-Einschränkungen. Wenn Jesus ein kleines Brot werden kann, muss ich Brot für andere werden. Brot der Liebe, Brot des Mitgefühls, Brot der Zusammengehörigkeit, Brot des Verstehens und so weiter. Es wird in dieser schwierigen Zeit sehr gebraucht. In dieser Zeit der Pandemie ist es nicht einfach, an der Heiligen Messe teilzunehmen und die Heilige Kommunion zu empfangen. Aber ich kann diese schöne Bedeutung der Eucharistie leben. Möge dieses Sakrament der Eucharistie als Danksagung für unser Leben bleiben. Möge es auch als Zentrum unseres Gedenkens und unserer Beziehung zu Jesus als Kirche und als Gemeinde bleiben. Mein Leib für euch, mein Blut für euch. Amen. Die Liebe, mit der Jesus Christus uns geliebt hat und liebt, lässt uns die anderen lieben. Darum rufen wir zu Gott. Am Abend, da wir das Lebensmahl Jesu mit seinen Jüngern feiern, wird die Spaltung der Christen besonders schmerzlich deutlich. Wir bitten um das Geschenk der Einheit aller, die an Christus glauben. Wir beten besonders für unsere evangelischen und reformierten Nachbargemeinden. Gott, unser Vater, Wir bitten dich, erhöre uns. am Abend, da wir der Fußwaschung Jesu erinnern, denken wir an die Diakone, aber auch an die Menschen, die unscheinbar und selbstlos anderen dienen. Wir bitten um die Kraft für alle, die in der Familie, in der Nachbarschaft, am Arbeitsplatz für andere Menschen da sind. Sie trösten, pflegen, aufrichten. Gott, unser Vater, Wir bitten dich, erhöre uns. am Abend, da wir der Einsetzung des Priesteramtes gedenken, beten wir für alle Priester, dass sie Kraft und Erfüllung haben in ihrem Dienst. Wir bitten um die Bereitschaft junger Menschen in unserer Pfarrgemeinde, dir und deiner Kirche als Priester zu dienen.
Gott, unser Vater, wir bitten dich, erhöre uns. am Abend, da wir der Anst Jesu am Ölberg gedenken, stehen uns Menschen vor Augen, die in Todesangst und Verzweiflung leben. Wir bitten um Trost und Hoffnung für die Menschen in den Kriegsgebieten und um Halt für alle, die um ihren Arbeitsplatz bangen. Gott, unser Vater, Wir bitten dich, erhöre uns. am Abend, da wir uns der Müdigkeit der Jünger erinnern, wissen wir um unsere eigene Schwachheit. Wir bitten um das Vertrauen in das Gebet und um die Kraft zur Wachheit für uns Christen. Gott, unser Vater, Wir bitten dich, erhöre uns. Gott, du lädst uns zum Lebensmahl deines Sohnes ein. Lass uns aus dieser Kraft leben, heute und in Ewigkeit. Lasset uns beten. Gott, unser Vater, gib, dass wir das Geheimnis des Altares ehrfürchtig feiern, denn so oft wir die Gedächtnisfeier dieses Opfers begehen, vorzieht sich an uns das Werk der Erlösung durch Christus, unseren Herrn.
sei mit euch. Erhebet die Herzen. Lasset uns danken dem Herrn, unserem Gott. In Wahrheit ist es würdig und recht, der Herr, heiliger Vater, allmächtiger, ewiger Gott, immer und überall zu danken durch unseren Herrn Jesus Christus. Denn er hat beim letzten Abendmahl das Gedächtnis des Kreuzesopfers gestiftet, zum Heil der Menschen bis ans Ende der Zeiten. Er hat sich dargebracht als Lamm ohne Makel, als Gabe, die dir gefällt, als Opfer des Lobes. Dieses erhabene Geheimnis heiligt und stärkt deine Gläubigen, damit der eine Glaube die Menschen der einen Erde erleuchte, die eine Liebe sie alle verbinde. So kommen wir zu deinem heiligen Tisch, empfangen von dir Gnade und Gnade und werden neu gestaltet nach dem Bild deines Sohnes. Durch ihn rühmen dich Himmel und Erde, Engel und Menschen und singen wie aus einem Munde das Lob deiner Herrlichkeit. Dich, gütiger Vater, bitten wir durch deinen Sohn, unseren Herrn Jesus Christus, nimm diese heiligen, makellosen Opfergaben an und segne sie. Wir bringen sie dar vor allem für deine heilige katholische Kirche, in Gemeinschaft mit deinem Diener, unserem Papst Franziskus, mit unserem Bischof Franz Josef und mit allen, die Sorge tragen für den rechten, katholischen und apostolischen Glauben. Schenke deiner Kirche Frieden und Einheit, behüte und leite sie auf der ganzen Erde. Gedenke deiner Diener und Dienerinnen, für die wir heute besonders beten, und alle, die hier versammelt sind. Herr, du kennst ihren Glauben und ihre Hingabe. Für sie bringen wir dieses Opfer des Lobes dar, und sie selber weihen es dir, für sich und für alle, die ihnen verbunden sind, für ihre Erlösung und für ihre Hoffnung auf das unverlierbare Heil. Vor dich, den ewigen, lebendigen und wahren Gott, bringen sie ihre Gebete und Gaben. In Gemeinschaft mit der ganzen Kirche feiern wir den hochheiligen Tag, an dem unser Herr Jesus Christus sich für uns hingegeben hat. Wir gedenken deiner heiligen und ehren vor allem Maria, die glorreiche, allzeit jungfräuliche Mutter unseres Herrn und Gottes Jesus Christus. Wir ehren ihren Bräutigam, den heiligen Josef, deine heiligen Apostel und Märtyren, Petrus und Paulus, Andreas, Jakobus, Johannes, Thomas, Jakobus, Philippus, Bartholomäus, Matthäus, Simon und Thaddäus, Linus, Cletus, Clemens, Sistus, Cornelius, Cyprianus, Laurentius, Chrysogonus, Johannes und Paulus, Cosmas und Damianus und alle deine Heiligen. Blicke auf ihr heiliges Leben und Sterben
und gewähre uns auf ihre Fürsprache in allem deine Hilfe und deinen Schutz. Nimm gnädig an, o Gott, diese Gaben deiner Diener und deiner ganzen Gemeinde. Wir bringen sie dar am Tag, an dem unser Herr Jesus Christus seinen Jüngern aufgetragen hat, die Geheimnisse seines Leibes und Blutes zu feiern. Ordne unsere Tage in deinem Frieden, rette uns vor dem ewigen Verderben und nimm uns auf in die Schar deiner Erwählten. Schenke, o Gott, diesen Gaben Segen in Fülle und nimm sie zu eigen an. Mache sie uns zum wahren Opfer im Geiste, das dir wohlgefällt, zum Leib und Blut deines geliebten Sohnes, unseres Herrn Jesus Christus. Am Abend, bevor er für unser Heil und das Heil aller Menschen das Leiden auf sich nahm, das ist heute, nahm er das Brot in seine heiligen und ehrwürdigen Hände. Er hob die Augen zum Himmel, zu dir, seinem Vater, dem allmächtigen Gott, sagte dir Lob und Dank, brach das Brot, reichte es seinen Jüngern und sprach: Nehmet und esset alle davon, das ist mein Leib, der für euch hingegeben wird. Ebenso nahm er nach dem Mahl diesen erhabenen Kelch in seine heiligen und ehrwürdigen Hände, sagte dir Lob und Dank, reichte den Kelch seinen Jüngern und sprach: Nehmet und trinket alle daraus, das ist der Kelch des neuen und ewigen Bundes, mein Blut, das für euch und für alle vergossen wird zur Vergebung der Sünden. Tut dies zu meinem Gedächtnis. Geheimnis des Glaubens. Darum, gütiger Vater, feiern wir deine Diener und dein heiliges Volk, das Gedächtnis deines Sohnes, unseres Herrn Jesus Christus. Wir verkünden sein heilbringendes Leiden, seine Auferstehung von den Toten und seine glorreiche Himmelfahrt. So bringen wir aus den Gaben, die du uns geschenkt hast, dir, dem erhabenen Gott, die reine, heilige und makellose Opfergabe dar, das Brot des Lebens und den Kelch des ewigen Heiles. Blicke versöhnt und gütig darauf nieder und nimm sie an, wie einst die Gaben deines gerechten Dieners Abel, wie das Opfer unseres Vaters Abraham, wie die heilige Gabe, das reine Opfer deines Hohenpriesters Melchisedek. Wir bitten dich, allmächtiger Gott, dein heiliger Engel trage diese Opfergabe auf deinen himmlischen Altar, vor deiner göttlichen Herrlichkeit. Und wenn wir durch unsere Teilnahme am Altar den heiligen Leib und das Blut deines Sohnes empfangen, erfülle uns mit aller Gnade und allem Segen des Himmels. Gedenke auch deiner Diener und Dienerinnen, die uns vorangegangen sind, bezeichnet mit dem Siegel des Glaubens und die nun ruhen in Frieden. Wir bitten dich, führe sie und alle, die in Christus entschlafen sind, in das Land der Verheißung,
des Lichtes und des Friedens. Auch uns, deinen sündigen Diener, die auf deine reiche Barmherzigkeit hoffen, gib Anteil und Gemeinschaft mit deinen heiligen Aposteln und Märtyrern, Johannes, Stephanus, Matthias, Barnabas, Ignatius, Alexander, Marcellinus, Petrus, Felicitas, Perpetua, Agatha, Lucia, Agnes, Cecilia, Anastasia und mit allen deinen Heiligen wege nicht unser Verdienst, sondern schenke gnädig Verzeihung und gib uns mit ihnen das Erde des Himmels. Darum bitten wir dich durch unseren Herrn Jesus Christus, denn durch ihn erschaffst du immerfort all diese guten Gaben, gibst ihnen Leben und Weihe und spendest sie uns. Durch ihn und mit ihm und in ihm ist der Gott, allmächtiger Vater, in der Einheit des Heiligen Geistes alle Herrlichkeit und Ehre, jetzt und in Ewigkeit. Christen überall in der Welt feiern an diesem Abend trotz Corona direkt oder virtuell das letzte Abendmahl Jesu. Verbunden mit allen, die sich überall in der Welt der letzten Stunden Jesu gedenken, beten wir für unsere Gemeinde, unsere Diözese und für die Kirche auf der ganzen Welt. Das Gebet, das Jesus uns zu beten gelehrt hat. Vater unser im Himmel, geheiligt werde dein Name, dein Reich komme, dein Wille geschehe, wie im Himmel, so auf Erden. Unser tägliches Brot gib uns heute und vergib uns unsere Schuld, die auch wir vergeben unsere Schuldiger. Und führe uns nicht in Versuchung, sondern erlöse uns. Erlöse uns, Herr allmächtiger Vater, von allem Bösen und gib Frieden in unseren Tagen. Komm uns zu Hilfe mit deinem Erbarmen und bewahre uns vor Verwirrung und Sünde, damit wir voll Zuversicht das Kommen unseres Erlösers, Jesus Christus, erwarten. Ich habe euch ein Beispiel gegeben, damit auch ihr so handelt, wie ich an euch gehandelt habe, sprach Jesus zu Petrus. Doch wie oft erleben wir Situationen, in denen wir nicht friedfertig sind und durch unser Tun oder Lassen zum Unfrieden beitragen. Deshalb bitten wir, Herr Jesus Christus, schau nicht auf unsere Sünden, sondern auf den Glauben deiner Kirche und schenke ihr nach deinem Willen Einheit und Frieden. Der Friede des Herrn sei allezeit mit euch.
Seht das Lamm Gottes, das hinwegnimmt die Sünde der Welt. Herr, ich bin nicht würdig, dass du eingehst unter mein Dach, aber sprich nur ein Wort, so wird mein Seele. Wer von diesem Brot isst, wird in Ewigkeit leben. Der Leib Christi.
Es war Nacht, tiefe, dunkle Nacht, Nacht der Not und Verzweiflung. Gerade noch einmal zusammen mit den Freunden im vertrauten Kreis. Besser, Erinnerung an Gott, der sein Volk führt hinein in die Freiheit. Und jetzt, tiefe Nacht, ganz allein der eigenen Angst gegenüber, Todesangst Christi. Alle Verzweiflung dieser Welt, alle Not und Aussichtslosigkeit an einem Punkt von Raum und Zeit. Gott geht diesen Weg, damit wir ihn in unserer Not an unserer Seite wissen, in unserer Verzweiflung und Angst seine Liebe spüren und an ihr wachsen dürfen. Glauben heißt Angst überwinden, im Blick auf Gott, auf die Dunkelheit durchschreiten. Lasset uns beten. Allmächtiger Gott, du hast uns heute im Abendmahl deines Sohnes gestärkt. Sättige uns beim himmlischen Gastmahl mit dem ewigen Leben. Darum bitten wir durch ihn, Jesus Christus, unseren Herrn. Liebe Schwestern und Brüder, im vergangenen Jahr konnten wir nur digital die heiligen Tage feiern. Und Sie glauben nicht, wie schwer und schmerzhaft uns bewusst geworden ist, dass die Bänke leer waren, dass wir nur zu dritt oder so hier waren. Wie wichtig ist es, dass wir als Gemeinschaft Jesu Christi beieinander sind und diese heiligen Tage gemeinsam feiern können. Morgen früh sind um 7:30 Uhr Trauermetten, morgen und am Kar-Samstag, und um 15 Uhr ist die Liturgie von Leiden und Sterben unseres Herrn Jesus Christus. Wir wollen jetzt in einer kurzen Stille alle unsere Anliegen vor Gott hier im Brot des Lebens hinlegen, und dann werden wir das Allerheiligste, wie es so heißt, an einen anderen, ungewöhnlichen Ort übertragen. Ihnen dann allen einen guten Nachhauseweg. Tantum ergo sacramentum veneremur cernui et antiquum documentum novo cidat ritui restet fide supplementum sensuum Comparsit laudamus
delicamentum in se habente. Oremus. Deus, qui nobis sub sacramento mirabili passiones tui memoriam reliquisti, trigo quesumus, ita nos corporis et sanguinis tui sacra mysteria venerari, ut redemptionis tue fructum in nobis jugita sentiamus, qui vivis et regnas in saecula saeculorum. So wollen wir einen Augenblick noch in Stille verharren.